Kaiserrequiem ist ein interdisziplinäres Projekt, das Tanz, Gesang und Musik verbindet und zwei Werke miteinander verschmilzt. Zum einen der Kaiser von Atlantis von Viktor Ullmann und Mozarts Requiem. Und die Partitur basiert auf der Idee und des Konzeptes von Oma Meyer-Welber. Die Grundidee war etwas, das ich habe in einem Buch gelesen. Wir wissen, dass diese Oper war ein Commission von den Nazis und sie haben mit Ullmann einen Vertrag gehabt. Und dann in der Generalprobe, sie haben verstanden, das ist eine sehr komplizierte Oper und natürlich gegen Hitler, gegen Faschismus, etwas extrem revolutionär. Und sie haben alle zu Auschwitz geschickt. Und was habe ich wirklich unglaublich gefunden, ist, dass der einzige Überlebende dieser ganzen Operation war der Sänger, der die Rolle des Todes gesungen hat. Und das war für mich göttlicher Humor, ja, sagen wir so. Und was ist das beste Stück über Tod? Das ist natürlich Mozart Requiem. Und Mozart selbst ist gestorben auch, ja, und dieses Stück nicht fertig gemacht. Und das heißt, Tod hier ist eine unglaubliche, schön, interessante, humoristische, tiefe Argument. Dann, ich habe auch musikalische Verbindungen gefunden, weil wir werden beide Stücke richtig zusammenspielen. Ja? Das ist ein Stück und das andere. Das ist wirklich alles zusammen in eine Bearbeitung. Es geht um einen tyrannischen Herrscher, der seinem Volk Krieg alle gegen alle erklärt. Der Tod als personifizierte Figur weigert sich, an diesen Gräueltaten teilzuhaben und zerbricht sein Schwert mit dem Resultat, dass niemand mehr sterben kann. Das macht sich wiederum der Kaiser zum Vorteil und erklärt dem Volk, ich schenke euch das ewige Leben, was aber bedeutet, dass sie auf ewig an ihn gebunden sind und sich trotzdem bekämpfen müssen, aber nicht sterben können. Und aus diesem Chaos entsteht eine Revolte, die sozusagen den Kaiser zum Sturz bringt. Und am Ende tritt der Tod vor den Kaiser und sagt, ich stelle die Ordnung von Leben und Tod wieder her, wenn du dich als Erster opferst, was er dann auch tut. Für mich war es klar schon am Anfang, dass dieses Projekt ist ein Tanzprojekt. Und wir haben auch viele abstraktische Musik, wenn wir wollen so beschreiben, Mozart nur zu sagen. Und wir haben auch etwas mit einer sehr starken Narration wie in Ullmann. Und das kann eine sehr interessante Verbindung sein zwischen Oper oder zwischen Text oder etwas ein bisschen konkreter und etwas ein bisschen offener als Interpretation. Wir sind an einem Ort auf der Bühne, der nicht konkret ist, nicht definierbar oder einer bestimmten Zeit zuzuordnen ist, sondern eigentlich frei interpretierbar, in denen eigentlich jeder der Kaiser sein kann. Jeder kann der Trommler, jeder kann der Soldat oder das Mädchen sein. Im Prinzip ist es eine Gemeinschaft, aus der heraus sich diese Rollen entwickeln, indem eben bestimmte Menschen eine bestimmte Wahl treffen, in eine Richtung zu gehen. Und dann war mir wichtig, in der Dystopie des Stückes und vielleicht auch in der Dystopie unserer Zeit zu schauen, wie kann ich einen kleinen Hoffnungsschimmer auch setzen. Und da ist es eigentlich wieder aus meiner persönlichen Sicht, dass ich tief daran glaube, dass Menschen fähig sind, Reue zu zeigen und Taten einzusehen. Das heißt nicht, dass man ungestraft fortkommt, aber die Möglichkeit hat, etwas einzusehen, also Reue zu spüren. Und das war eigentlich so mein Hauptansatz für diese Produktion.